Bist du es? Oder ist es nur dein Schatten in der grauen Wand, der vorgibt du, um das zu sein, was die Menschen in dir sehen? Ist es dein Anlitz, das dich spiegelt, im ruhigen Wasser, sanft und klar? Oder ist es nur ein Zerrbild, wenn der Stein dich schroff zerreißt? Ist es deine Stimme, die ich ständig höre, die nur das eine Wort zu kennen scheint? Im Ja wirkst du komplett vereint. Dein Lächeln, falsch wie eine Fraze, spricht von Mut und Toleranz, trägst es stolzvoll Glanz zur Schau. Und doch sagt es nur Arroganz. Du bist nicht du. Warst du es je? Oder warst du stets nur das, was andere von dir verlangten? Im Lauf der Zeit du dich vergast. Die Stimme, die dich treu begleitet, sie lässt sich niemals ganz allein. So wirst du in den Spiegel schauen und siehst dann dort dein wahres Bild.